Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video über TikTok. Im heutigen Video müssen wir uns ganz eng anschnallen, weil ich bin mir sicher, dass der Cringe heute absolut real wird sein. Tipp zum richtigen Verhalten. Angurten steht absolut außer Frage. TikTok ist eine Plattform, wo ich muss sagen, dass ich absolut gar nichts damit anfangen kann und die Videos darauf einfach nur unangenehm finde. Und genau darum machen wir jetzt ein Video darüber. Ein kleiner Spaß am Rande. Der liebe Aditotoro hat mir ein paar TikToks zusammengestellt, wo wir uns jetzt zusammen einziehen. Schnee ist destilliertes Wasser und enthält keine Mineralien. Wer also längerfristig nur Schnee isst, bekommt wegen des Mineralienmangels Probleme. Erbrechen, Übelkeit, Kopfschmerzen und Herzklopfen. Ein kleiner Spaß am Rande. Für die, die es noch nicht gewusst haben, der Aditotoro ist selber auf TikTok unterwegs. Ich weiß auch nicht, wieso. Und hat dort über 100.000 Follower. Und in dem Sinne würde ich sagen, let's go mit dem ersten TikTok. Bitte nicht zu viel Cringe. Viele Leute fragen mich, Der Stefan Büsser, oh Mann. Viele Leute fragen mich, wie wird man ein lustiger Mensch? Es ist ganz einfach, es braucht einen großen Schluck Alkohol. So einfach ist das. Oh Mann. Ohne Witz, der Stefan Büsser ist wie so ein Familienvater auf TikTok. Und der Marco Rima, der hat sich im Hintergrund noch gedacht, was ist das TikTok? Tiki! Ein kleiner Spaß am Rande. Willkommen zu Wortgleich Wetter. Ihr habt sicher gemerkt, das Wetter hat uns einen kleinen Streich gespielt. Im Norden war es ziemlich schön, im Süden aber extrem scheiße. Morgen wird es nicht besser. Wir haben morgen ziemlich Schiff und am Dienstag sollte es sogar noch ein Tornado geben. Wir können uns aber auf einen Mittwoch freuen, dann wird das Wetter mal warm und schön. Also Adi, ganz ehrlich, was hast du mir da für Videos ausgesucht? Aber ganz ehrlich, die Wettervorhersage, die ist qualitativ und auch von seiner Audioqualität her einfach extrem scheiße. Ja, also wirklich Real Talk. Ich sehe den Dude bald bei Meteo Schweiz, dort auf dem Dach zu Zürich am Moderieren. Und natürlich freue ich mich auch schon auf das Wetter von morgen. Morgen wird es nicht besser. Oh nein, Sarah Leutenegger, die hat müssen kommen. But he kept on dancing all night. Try admit, but you just can't fight the feeling inside. You know it, and I can see it in your eyes. You want me, you're smooth as Ja, wer kennt's nicht? Im Winter im Bikini bei Minustemperaturen ein bisschen draussen rumtanzen, das ist wirklich Unterhaltung vom Allerfeinsten. Schmeckt! Sarah Leutenegger hat zufälligerweise mal bei 20 Minuten gesehen, auf was wo es ankommt bei einem guten TikTok. Und das wollte ich euch jetzt natürlich nicht vorenthalten. Tipp Nummer 1: Bleib kreativ und authentisch. So wie auch auf den anderen Plattformen, wie zum Beispiel auf Instagram, ist es A und O, auf TikTok authentisch und kreativ zu sein. Authentisch und kreativ. Ja, der Tipp, der ist ungefähr so vage, wie wenn man einer Person würde sagen, die gerade Autofahren lernt, du musst das Lenkrad in die Hand nehmen. On the road again. Und ich meine, kreativ ist ein Video, wo jemand tanzt. Auf jeden Fall. Tag 5 vom World Economic Forum. Familienvater 2.0. Es ist vorbei. Der ganze Spuk ist auch vorbei. Meine Kundin ist abgeliefert am Flughafen. Kundin abgeliefert? What the fuck? Jetzt muss sie selber weiter schauen. Ich kann ihr nicht mehr helfen. Ich kann sie nur noch ans Check-in bringen. That's it. Jetzt muss sie selber schauen. Mittlerweile hat sie herausgefunden, dass das Coronavirus in der Region, wo sie arbeiten tut, dass sie gar nicht mehr heimkommt. Ja, jetzt hat sie ein Problem. Jetzt geht sie definitiv in die Ferien. Hat sie jetzt gemeint. Jetzt hat sie schnell umgebucht, tut sie die Ferien eine Woche vorziehen, geht via Türkei nach Kuala Lumpur in die Ferien für eine Woche und geht erst dann weiter nach China, weil sie hat gesagt, sie hat eine riesengroße Angst vor dem blöden Virus. Panikmache hoch 10 von den Medien, von der WHO etc., wie auch immer. Nach dem Video frage ich mich nur etwas. Wo ist der Bus mit den Leuten, die es interessiert? Wahrscheinlich ist der Bus voll mit Coronavirus-Infizierten und die sind mittlerweile gestorben, oder? Panikmache hoch 10. Wenn du nur 20 Minuten und Blick liest, dann schon, Bro. Migros am Verarschen. Migros am Verarschen! Migros am Verarschen! Ich weiß nicht, wo du einkaufst, Bro, aber ich kenne keinen Laden, der Migros heisst. Kenne ich nicht. Aber der Typ im Hintergrund, der auslacht, weil er nichts gewonnen hat, der ist Legende. Und am Schluss ist es ihm dann trotzdem unangenehm gewesen, weil er das Handy so langsam, aber sicher weglegt. Ja, die gute alte Migros. Bring that ass back like a boom boom. Boom, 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 boom. Nein, nicht schon mit Sarah Adi, also ganz ehrlich. Ja, authentisch sein und vor allem Kreativität, das ist das A und O bei TikTok. Tanzen, extrem kreativ. Genau. Wenn du dich zu fest verstellst und nicht dich selber bist, dann wirkt es nicht so cool. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibility. Ja, sie noch müssen kommen, Adi, ich hab's gewusst, dass Saturday and Sunday noch kommt. Es wird immer schlimmer. Also das Video ist mir jetzt ganz wenig unangenehm, aber wirklich nur ganz wenig. Saturday and Sunday sollten lieber beim Singen bleiben. 079 hab ich gesagt, du weisst immer noch nichts, hab ich gesagt. Ja, ich weiß nicht, was würdest du sagen, Dieter? Das ist scheiße. Nein, nein, nein. Ja, also, Fotos länger doch, oder? Hey Alex, ich gratuliere dir zur Prüfung, du hast gerade bestanden. Bitte sag doch kurz, warum bist du in die Fahrschule Straubhaar gekommen? Die Fahrschule Straubhaar! Ja, so, was soll ich sagen? So viel Haar sehe ich da jetzt also auch nicht mehr. Ja, merci vielmals, weil sie recht nahe ist bei mir war, kompetent und ich auch ihn ein bisschen kenne vom Dorf. Das ist wirklich ein super Siech. Danke vielmals. Was machst du jetzt als erstes? Ja, der Elf fortnehmen. Hey, komm, nimm ihn weg! Also der Elf von seinem Wagen ist da, noch dran. Er freut sich wie verrückt, dass er das endlich machen kann. Die Freude ist ihm förmlich ins Gesicht geschrieben, oder? Wenn ich noch mal mein Permis könnte machen, ich würde auf jeden Fall auch zu der Fahrschule Straubhaar gehen. Ganz ehrlich. Hey Leute, ich zeige, steige in die Badwanne ein, gute Musik dazu, nimmt den Dusch, oh mein Gott. Okay, nimmt den Dusche. Oh, ist kalt, so kalt. Hä? Was hat sie mir jetzt mit dem Video wollen zeigen? Hey Leute, ich zeige, steige in die Badwanne ein, gute Musik dazu. Ich zeige, steig in die Badwanne ein und gute Musik dazu. Danke vielmals für den Tipp! Dusche, oh mein Gott. Hallo zusammen. Ah nein, ja, die bitte nicht nochmal den Straubhaar. Habt ihr auch schon mal den Töff vorwärts rein parkiert gehabt und ich dachte, nein, jetzt muss ich alles rückwärts stossen? Macht es anders. Tut einfach ein bisschen kippen gegen euch auf dem Seitenständer. Dreht ihn um. Steigt auf und fahrt weg. Tschüss zusammen, allzeit gute Fahrt. Oh Mann, Strubi, ganz ehrlich, du bist eine absolute Legende. Danke dir für diesen Lifehack, den ich absolut nie werde brauchen, weil ich kein Töff fahre. Und an der Stelle sind es wirklich genug TikToks gewesen. Wenn euch das Ganze gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen nach oben da und abonniert den Kanal gratis. Und natürlich, wie immer nicht vergessen, die Glocke aktivieren. Glocken aktivieren! Bing bang! Ciao! Hallo zusammen, tschüss zusammen, allzeit gute Fahrt.